Lektion 1. Die Innenstadt erkunden. Hallo Anna, hast du in letzter Zeit die Innenstadt des Dorfes erkundet? Ich habe. Es ist so lebendig und voller Leben. Ich liebe die Atmosphäre dort. Absolut. Die Innenstadt ist der Bereich, in dem sich die Geschäfte, Cafés und Galerien konzentrieren. Ja, besonders gut gefallen mir die kleinen Boutiquen. Sie haben so einzigartige Gegenstände. Ich stimme zu. Es macht Spaß, einzigartige Stücke zu finden, die man sonst nirgends bekommt. Und die örtlichen Cafés eignen sich hervorragend, um bei einem Café die Leute zu beobachten. Definitiv. Letzte Woche habe ich ein gemütliches Café gefunden, in dem es das beste Gebäck gab. Das hört sich köstlich an. Gibt es spezielle Getränke? Ja, sie haben eine fantastische Auswahl an Kräutertees und ausgefallenen Latte Macchiatos. Ich muss es mir ansehen. Wie sieht es mit Veranstaltungen in der Innenstadt aus? Gibt es welche in Kürze? Jeden Samstag gibt es einen Bauernmarkt und ich habe gehört, dass nächsten Monat ein Musikfestival stattfindet. Das ist spannend. Ich liebe es, lokale Bauern zu unterstützen und Live-Musik zu genießen. Ebenfalls. Es ist eine großartige Möglichkeit, mit der Community in Kontakt zu treten. Wir sollten planen, gemeinsam hinzugehen. Es würde ein lustiger Tag werden. Absolut. Ich freue mich darauf, mehr von dem zu erkunden, was die Innenstadt zu bieten hat. Lektion 2. Menübeherrschung. Hallo Anna, ich habe gehört, dass du versucht hast, neue Menüideen für deine Küche zu entwickeln. Ja, eigentlich wäre das großartig. Ich habe in letzter Zeit Probleme mit den Menüideen. Ich verstehe vollkommen. An welche Gerichte denkst du? Ich möchte eine Mischung aus gesunden und wohltönenden Mahlzeiten kreieren, aber mir geht die Inspiration aus. Das ist eine gute Balance. Haben Sie darüber nachgedacht, verschiedene Küchen zu erkunden, um Ideen zu erhalten? Das ist ein toller Vorschlag. Ich liebe italienisches und mexikanisches Essen. Sie haben so viele Geschmacksoptionen. Absolut. Sie könnten versuchen, eine gesunde Pasta Primavera oder frische Tacos zuzubereiten. Das hört sich köstlich an. Ich wollte schon immer hausgemachte Tacos mit frischer Salsa machen. Das wäre ein Hit. Sie können die Toppings ganz nach Ihrem Geschmack anpassen. Welche anderen Gerichte genießen Sie? Ich mag das Braten von Gemüse und Proteinen sehr. Es ist schnell und nahrhaft. Pfannenrühren ist eine fantastische Technik. Haben Sie versucht, mit verschiedenen Saucen zu experimentieren? Nicht wirklich. Normalerweise bleibe ich bei Sojasauce, aber ich würde gerne Teriyaki oder süß-sauer probieren. Das würde einen tollen Geschmack verleihen. Für den zusätzlichen Kick können Sie auch einige Gewürze untermischen. Das ist eine gute Idee. Ich sollte auf jeden Fall öfter mit Gewürzen herumspielen. Hier dreht sich alles ums Experimentieren. Vielleicht können wir gemeinsam kochen und Ideen austauschen. Ich liebe das. Mit einem Freund zu kochen macht immer mehr Spaß. Lass es uns bald planen. Sicher, ich kann es kaum erwarten, zu sehen, welche köstlichen Kreationen wir kreieren.
Lektion 3. Gartengrundlagen. Hallo Anna, ich war gestern im Gartencenter und Sie hatten so viele Werkzeuge. Das klingt spannend. Was hast du gesehen? Sie hatten verschiedene Schaufeln und Rechen. Es war schwer zu wählen. Hübsch. Mit den richtigen Werkzeugen wird die Gartenarbeit ungemein einfacher. Haben Sie etwas Nützliches gefunden? Ja, ich habe mir eine stabile Schaufel besorgt. Ich denke, es wird wirklich beim Graben helfen. Tolle Wahl. Schaufeln sind für jeden Gärtner unverzichtbar. Haben Sie auch nach Handschuhen gesucht? Das habe ich. Mir ist aufgefallen, dass Ihre Handschuhe dort drüben im Regal stehen. Sie hatten unterschiedliche Größen und Farben. Das ist großartig. Gute Handschuhe können Ihre Hände schützen und die Gartenarbeit angenehmer machen. Absolut. Ich bevorzuge Handschuhe, die dick, aber flexibel genug sind, um Bewegung zu ermöglichen. Ich stimme zu. Es ist wichtig, die richtige Balance zu finden. Hast du ein Paar bekommen? Noch nicht, aber ich habe es vor. Ich möchte sie zuerst anprobieren, um zu sehen, welche am besten passen. Kluge Idee. Es ist immer gut, sie auszuprobieren. Fällt Ihnen noch ein anderes Werkzeug ins Auge? Sie hatten einige interessante Gartengeräte, wie zum Beispiel ergonomische Handwerkzeuge. Die sind großartig. Sie können die Belastung Ihrer Handgelenke während der Arbeit verringern. Genau. Ich denke darüber nach, noch einmal ein paar Artikel für meinen Garten zu besorgen. Das klingt nach einem Plan. Ein gut ausgestatteter Garten kann so lohnend sein. Ich kann es kaum erwarten, mit dem Pflanzen zu beginnen. Vergleichen wir später unsere Notizen zu unseren Gartenerlebnissen. Lektion 4. Zahlungspläne. Hallo Anna, ich habe über unseren letzten Einkauf nachgedacht. Es könnte besser sein, die Zahlung aufzuteilen. Das ist eine gute Idee. Wie wäre es, die Zahlung in 3 Raten aufzuteilen? Genau. Auf diese Weise wäre es einfacher, unser Budget zu verwalten. Definitiv. Eine Ratenzahlung kann dabei helfen, finanziellen Stress zu vermeiden. Hast du das schon einmal gemacht? Ja, das habe ich. Bei einem neuen Laptop, den ich letztes Jahr gekauft habe, hat es gut funktioniert. Das klingt klug. Hat der Laden konkrete Pläne angeboten? Das haben sie. Sie lieferten einen klaren Zeitplan ohne zusätzliche Gebühren, was großartig war. Das ist wichtig. Ich möchte am Ende nicht mehr als den ursprünglichen Preis bezahlen. Völlig. Bei Zahlungsplänen ist Transparenz von entscheidender Bedeutung. Ich stimme zu. Es ist gut, die Bedingungen sorgfältig zu lesen, bevor Sie zustimmen. Ja, ich achte immer darauf, alles zu verstehen, was dazugehört. Denken Sie bald über größere Anschaffungen nach? Ich denke über die Anschaffung eines neuen Fahrrads nach, aber das kann ziemlich teuer sein. Ein Fahrrad klingt lustig. Eine Aufteilung der Zahlung könnte dabei definitiv helfen. Genau. Ich werde nach Geschäften suchen, die Ratenzahlungspläne anbieten. Kluger Schachzug.
Dies ist eine großartige Möglichkeit, Ihren Einkauf ohne Stress zu genießen. Lektion 5. Marketingstrategien. Hallo Anna, ich habe in letzter Zeit viel über Marketing gelesen. Das klingt interessant. Was hat Ihre Aufmerksamkeit erregt? Mir gefällt die Idee, Strategien zu entwickeln, um unterschiedliche Zielgruppen effektiv zu erreichen. Absolut. Es ist entscheidend, Ihren Zielmarkt zu verstehen. Welche Strategien fanden Sie am attraktivsten? Ich habe herausgefunden, dass Content Marketing sehr effektiv sein kann. Es schafft Vertrauen und bindet potenzielle Kunden ein. Ja, die Bereitstellung wertvoller Informationen kann ein Publikum wirklich anziehen. Haben Sie über konkrete Content-Ideen nachgedacht? Ich habe darüber nachgedacht, informative Blogbeiträge oder Videos zu einem Produkt zu erstellen. Tolle Idee! Visuelle Inhalte wie Videos können besonders ansprechend sein. Welche Themen würden Sie behandeln? Vielleicht Tutorials zur Verwendung des Produkts oder Kundenreferenzen. Das klingt perfekt. Echte Erlebnisse können bei potenziellen Käufern Anklang finden. Genau. Es geht darum, auf persönlicher Ebene mit Ihnen in Kontakt zu treten. Welche anderen Strategien gefallen Ihnen? Auch Social-Media-Werbung ist effektiv. Es ermöglicht gezielte Kampagnen basierend auf Benutzerinteressen. Absolut. Plattformen wie Instagram und Facebook können bestimmte Zielgruppen erreichen. Darüber hinaus helfen die von Ihnen bereitgestellten Analysen dabei, Strategien im Laufe der Zeit zu verfeinern. Das stimmt. Die Analyse von Daten kann zu einer besseren Entscheidungsfindung für zukünftige Kampagnen führen. Ich liebe die ständige Weiterentwicklung des Marketings. Es bleibt spannend. Sicher. Lassen Sie uns gemeinsam weitere Ideen entwickeln. Es könnte Spaß machen, zusammenzuarbeiten. Lektion 6. Die Freude am Lesen. Hallo Anna. Ich habe gerade ein faszinierendes Buch fertiggestellt und es hat mich zum Nachdenken darüber gebracht, wie wir Geschichten interpretieren. Das ist großartig. Was bedeutet es Ihrer Meinung nach für uns als Leser? Ich glaube, es hilft uns, die Dinge selbst herauszufinden. Jeder Leser nimmt etwas anderes mit. Absolut. Es ist erstaunlich, wie jeder Mensch aufgrund seiner Erfahrungen eine einzigartige Perspektive haben kann. Rechts, wenn wir mit dem Lesen fertig sind, sagen wir oft, „Au, so habe ich das noch nie gesehen." Genau. Es eröffnet neue Denk- und Verständnisweisen für die Welt. Welches Buch hast du gelesen? Ich habe gerade The Alchemist von Paulo Coelho gelesen. Es geht darum, ihren Träumen zu folgen. Ich liebe dieses Buch. Es ist so inspirierend. Die Reise der Selbstfindung findet bei vielen Menschen großen Anklang. Ja, ich empfand die Lektionen über Ausdauer und das Hören auf das Herz als sehr wirkungsvoll. Diese Themen sind universell. Haben Sie jemals versucht, Lehren aus einem Buch auf Ihr Leben anzuwenden? Definitiv. Ich habe angefangen, Tagebücher zu führen, um über meine Ziele nachzudenken, genau wie die Hauptfigur es getan hat. Das ist eine wunderbare Idee. Journaling kann dabei helfen, Gedanken zu klären und Fortschritte zu verfolgen. Genau. Was ist mit dir?
Haben Sie ein Lieblingsbuch, das Sie beeinflusst hat? Pride and Prejudice von Jane Austen ist mein Favorit. Es lehrte mich, wie wichtig der Charakter gegenüber dem sozialen Status ist. Das ist ein Klassiker. Es ist interessant, wie Literatur gesellschaftliche Normen in Frage stellen kann. Ja, es bringt uns dazu, kritisch über die Welt um uns herum nachzudenken. Teilen wir weiterhin unsere Lieblingsbücher. Sicher, jede Geschichte, die wir lesen, kann zu tieferen Gesprächen und Erkenntnissen führen. Lektion 7. Achtsames Essen. Hallo Anna, ich habe in letzter Zeit etwas über achtsames Essen gelesen. Das ist richtig. Es geht darum, beim Essen auf die Auswahl Ihrer Lebensmittel und Ihre Empfindungen zu achten. Genau, es ermutigt Sie, jeden Bissen zu genießen, anstatt sich durch die Mahlzeiten zu hetzen. Ich liebe diese Idee. Es kann die Art und Weise, wie wir unser Essen schätzen, wirklich verändern. Was hast du darüber gelernt? Ich habe herausgefunden, dass Achtsamkeit dazu beitragen kann, übermäßiges Essen zu verhindern. Wenn Sie sich auf Ihre Hungersignale konzentrieren, essen Sie genau die richtige Menge. Das macht Sinn. Wenn wir abgelenkt sind, können wir diese Signale leicht ignorieren. Ja, zum Beispiel, wenn wir essen, während wir Fernsehen oder durch unsere Telefone scrollen. Rechts. Haben Sie Techniken ausprobiert, um achtsames Essen zu üben? Ich begann damit, während der Mahlzeiten alle Bildschirme auszuschalten und mich nur auf das Essen zu konzentrieren. Das ist ein toller Anfang. Es muss Ihnen helfen, die Aromen und Texturen voll und ganz zu genießen. Definitiv. Ich versuche auch, langsam zu kauen und die unterschiedlichen Geschmäcker zu schätzen. Das sollte ich versuchen. Manchmal hetze ich meine Mahlzeiten und merke nicht einmal, was ich esse. Es ist überraschend, wie viel wir verpassen können, wenn wir beim Essen nicht anwesend sind. Sicher. Ich denke, ich werde mir zum Ziel setzen, mindestens einmal am Tag achtsames Essen zu üben. Das klingt nach einem soliden Plan. Dies kann im Laufe der Zeit zu gesünderen Essgewohnheiten führen. Ja, teilen wir im weiteren Verlauf unsere Erfahrungen und Tipps. Tolle Idee! Ich bin gespannt, wie es unsere Beziehung zum Essen verändert. Lektion 8. Wochenendwunder. Hey Anna, hast du aufregende Pläne für das Wochenende? Nicht wirklich. Ich lese nur etwas nach und entspanne mich zu Hause. Das hört sich gut an. In welches Buch möchten Sie eintauchen? Ich beginne mit The Night Circus. Ich habe gehört, dass es magisch und fesselnd ist. Ich liebe dieses Buch. Die Bilder sind so lebendig. Sie werden sich in der Welt verlieren, die es erschafft. Ich kann es kaum erwarten. Und du? Hast du irgendwelche lustigen Pläne? Bei schönem Wetter denke ich darüber nach, wandern zu gehen. Ich liebe es, draußen zu sein. Das klingt wunderbar. Der Aufenthalt in der Natur ist erfrischend. Haben Sie einen Lieblingswanderplatz? Ja, am See gibt es einen schönen Wanderweg. Die Aussicht ist atemberaubend. Das klingt perfekt. Es muss eine großartige Möglichkeit sein,
sich zu entspannen und die Landschaft zu genießen. Das ist es wirklich. Außerdem fotografiere ich gerne Landschaften. Oh, die würde ich gerne sehen. Das Fotografieren verleiht Wanderungen eine weitere Ebene des Vergnügens. Sicher, das Festhalten von Momenten hilft mir, die Schönheit um mich herum noch mehr zu schätzen. Ich stimme zu. Vielleicht sollte ich das nächste Mal mit dir eine Wanderung machen. Das wäre großartig. Wir konnten gemeinsam erkunden und unsere Erfahrungen austauschen. Lektion 9. Umgang mit Verantwortlichkeiten. Hallo Anna, ich habe gehört, dass du bei der Arbeit neue Aufgaben übernimmst. Ja, das denke ich. Aber Sie müssen sie nach weiteren Einzelheiten fragen. Das ist ein guter Punkt. Die Klärung der Erwartungen ist von entscheidender Bedeutung. Fühlen Sie sich darauf vorbereitet? Ich denke, ich kann damit umgehen. Ich trainiere jetzt schon eine Weile. Das ist toll zu hören. Welche Art von Verantwortung werden Sie übernehmen? Ich werde ein kleines Team leiten und Projekte betreuen. Es ist etwas herausfordernd, aber aufregend. Wow, das klingt nach einer fantastischen Gelegenheit. Wie wollen Sie Ihr Team führen? Ich möchte mich auf offene Kommunikation und Zusammenarbeit konzentrieren. Jeder Beitrag ist wertvoll. Das ist ein kluger Ansatz. Was ist, wenn Sie unterwegs auf Herausforderungen stoßen? Ich glaube daran, Probleme direkt anzugehen. Es ist wichtig, Probleme im Team zu besprechen. Absolut. Teamarbeit kann zu besseren Lösungen führen. Haben Sie Strategien im Kopf? Ich denke darüber nach, regelmäßige Check-ins einzurichten, um sicherzustellen, dass alle auf dem gleichen Stand sind. Das klingt effektiv. Konsistente Kommunikation trägt dazu bei, Vertrauen innerhalb des Teams aufzubauen. Ja, ich möchte, dass Sie sich wohl fühlen, wenn Sie Ihre Ideen und Bedenken teilen. Das ist eine tolle Einstellung. Ich bin mir sicher, dass Sie in Ihrer neuen Rolle hervorragende Arbeit leisten werden. Lektion 10. Aktuelle Angelegenheiten. Hallo Anna, hast du die Nachrichten über die jüngsten politischen Themen in Nordamerika verfolgt? Ja, das habe ich. Die Situation ist ziemlich kompliziert, insbesondere was die Art und Weise betrifft, wie die Politik umgekehrt wird. Genau. Es ist heute ein großes politisches Thema. Viele Menschen sind besorgt über die Auswirkungen auf die Gemeinschaften. Ich stimme zu. Die Veränderungen können sich auf das Gesundheitswesen, die Bildung und sogar die Umweltpolitik auswirken. Rechts. Es ist alarmierend, wie schnell sich die politische Landschaft ändern kann. Haben Sie konkrete Beispiele für die Umkehrung von Richtlinien gesehen? Ja, ich habe von Änderungen der Umweltvorschriften gelesen, die erst vor ein paar Jahren eingeführt wurden. Das ist besorgniserregend. Es scheint, als könnte es langfristige Auswirkungen auf die Klimaschutzbemühungen haben. Absolut. Es wirft Fragen über die zukünftige Ausrichtung des Landes auf. Wie denken Sie, wie die Leute reagieren? Viele organisieren Proteste und Interessengruppen, um ihre Meinungen und Bedenken zu äußern. Das ist ermutigend. Aktivismus kann wirklich Aufmerksamkeit auf diese Themen lenken.
Ja, auch soziale Medien spielen bei der Mobilisierung von Menschen eine große Rolle. Definitiv. Es ermöglicht einen schnellen Informationsaustausch und die Organisation von Veranstaltungen. Es ist faszinierend, wie sich Technologie heute auf politische Bewegungen auswirkt. Sicher, lassen Sie uns diese Themen weiter diskutieren. Es ist so wichtig, informiert zu bleiben. Lektion 11. Die Evolution der Fahrzeuge. Hallo Anna, ich bin auf einige faszinierende Informationen über frühe Fahrzeuge gestoßen. Wirklich. Was hast du herausgefunden? Ich erfuhr, dass im England des 19. Jahrhunderts Dampfkutschen eingesetzt wurden. Das ist interessant. Aber ich habe gehört, dass sie im Vergleich zu heutigen Fahrzeugen ziemlich groß und sperrig waren. Genau, sie waren nicht sehr praktisch für den täglichen Gebrauch. Können Sie sich vorstellen, damit herumzufahren? Gar nicht. Sie müssen viel Platz auf den Straßen eingenommen haben. Was waren einige ihrer Merkmale? Sie wurden von Dampfmaschinen angetrieben, was einen hohen Wartungsaufwand erforderte. Außerdem mussten sie Wasser und Treibstoff transportieren. Das klingt kompliziert. Es ist erstaunlich, wie weit wir mit modernen Fahrzeugen gekommen sind. Definitiv. Heutige Autos sind viel effizienter und kompakter. Was denken Sie über Elektrofahrzeuge? Ich denke, sie sind die Zukunft. Sie sind umweltfreundlich und haben oft geringere Betriebskosten. Absolut. Darüber hinaus werden sie durch den technologischen Fortschritt noch attraktiver. Sind Sie schon einmal ein Elektrofahrzeug gefahren? Noch nicht, aber ich würde gerne eines ausprobieren. Ich habe gehört, dass sie ein sofortiges Drehmoment haben, wodurch das Fahren wirklich Spaß macht. Ja, und sie sind leise, was eine schöne Abwechslung zu herkömmlichen Motoren darstellt. Ich stimme zu. Es ist spannend, darüber nachzudenken, wie sich Fahrzeuge weiterentwickeln werden. Sicher. Ich kann es kaum erwarten zu sehen, welche Innovationen sich am Horizont abzeichnen. Lasst uns dieses Thema weiter diskutieren. Es gibt so viel über die Geschichte des Transportwesens zu lernen. Lektion 12. Mitfühlende Regierungsführung. Hallo Anna, ich habe in letzter Zeit über die Rolle der Regierung in der Gesellschaft nachgedacht. Das ist ein interessantes Thema. Was denken Sie konkret darüber nach? Ich glaube, wir brauchen eine Regierung, die stark genug ist, um in ihrer Politik die Worte Liebe und Mitgefühl zu verwenden. Absolut. Eine mitfühlende Regierungsführung kann zu integrativieren und unterstützenderen Gemeinschaften führen. Genau. Es geht darum, die Bedürfnisse der Menschen zu verstehen und freundlich auf sie einzugehen. Ja, und eine kluge Regierung würde auch unsere edelsten Absichten in umsetzbare Lösungen umsetzen. Rechts. Richtlinien sollten nicht nur Effizienz, sondern auch Empathie widerspiegeln. Haben Sie Beispiele dafür gesehen? Ich habe. Einige Länder konzentrieren sich auf Sozialhilfeprogramme, bei denen die psychische Gesundheit und die Unterstützung der Gemeinschaft Vorrang haben. Das ist ermutigend. Es zeigt, wie wirksam mitfühlende Maßnahmen sein können. Was kann Ihrer Meinung nach noch getan werden? Ich denke, Bildung ist der Schlüssel.
Wenn man zukünftigen Führungskräften Empathie beibringt, kann dies zu einer mitfühlenderen Gesellschaft führen. Absolut. Bildung kann das Verständnis fördern und die Spaltung zwischen Menschen verringern. Und auch die Einbeziehung der Bürger in den Entscheidungsprozess kann einen großen Unterschied machen. Ja, wenn Menschen das Gefühl haben, gehört zu werden, ist es wahrscheinlicher, dass sie positiv mit ihrer Regierung zusammenarbeiten. Es schafft ein Gefühl der Eigenverantwortung und Verantwortung innerhalb der Gemeinschaft. Genau. Setzen wir uns weiterhin für Mitgefühl in der Regierungsführung ein. Es ist wichtig für eine bessere Zukunft. Lektion 13. Lässige Gespräche. Hallo Anna, hast du schon von dem neuen Community-Event gehört, das zum Gespräch anregt? Ja, es klingt nach einer großartigen Möglichkeit, mit anderen in Kontakt zu treten. Ich liebe es, dass du dich auch nicht verkleiden musst. Genau. Die Schüler kommen in T-Shirts und Jeans vorbei, was es sehr entspannt und einladend macht. Das ist großartig. Es schafft eine angenehme Atmosphäre, in der die Menschen einfach sie selbst sein können. Ich denke, das ist wichtig, um echte Verbindungen zu fördern. Haben Sie schon einmal an einer ähnlichen Veranstaltung teilgenommen? Ich habe. Ich ging zu einem Geschichtenerzählabend, bei dem jeder seine persönlichen Geschichten erzählte. Es war so fesselnd. Das klingt erstaunlich. Storytelling kann Menschen wirklich zusammenbringen. Was war deine Lieblingsgeschichte von diesem Abend? Es gab eine berührende Geschichte über die Bewältigung von Herausforderungen. Es hat jeden im Raum inspiriert. Ich liebe solche Geschichten. Sie erinnern uns an unsere gemeinsame Menschlichkeit. Was macht Ihrer Meinung nach einen guten Gesprächseinstieg aus? Ich denke, dass es gut funktioniert, offene Fragen zu stellen. Es regt zu tiefergehenden Diskussionen an. Absolut. Fragen wie: Was ist Ihr Lieblingsreiseziel? Kann interessante Geschichten auslösen. Ja, außerdem zeigt es, dass Sie wirklich daran interessiert sind, die andere Person kennenzulernen. Genau. Ich habe das Gefühl, dass Gespräche zu unerwarteten Freundschaften führen können. Definitiv. Man weiß nie, mit wem man bei diesen Veranstaltungen in Kontakt treten könnte. Lassen Sie uns gemeinsam an einem teilnehmen. Es könnte eine lustige Erfahrung sein. Lektion 14. Die Macht des Videomarketings. Hallo Anna, ich habe in letzter Zeit etwas über Videomarketing gelesen. Ja, ich glaube, dass Videomarketing ein leistungsstarkes Tool für Unternehmen sein kann. Absolut. Es lohnt sich auf jeden Fall, Zeit und Ressourcen zu investieren. Was macht es Ihrer Meinung nach so effektiv? Ich denke, dass visuelle Inhalte viel schneller Aufmerksamkeit erregen als Text. Menschen fühlen sich von Natur aus zu Videos hingezogen. Genau. Außerdem können Videos Emotionen und Geschichten auf eine Weise vermitteln, die andere Formate nicht können. Rechts. Eine fesselnde Geschichte kann eine starke Verbindung zum Publikum herstellen. Haben Sie erfolgreiche Beispiele gesehen? Ja, kürzlich habe ich mir eine Videoanzeige angesehen, die eine herzliche Geschichte über eine Familie erzählte. Es hat mich wirklich berührt.
Das ist die Kraft des Geschichtenerzählens. Es fesselt die Zuschauer und ermutigt sie, es zu teilen. Definitiv. Es ist erstaunlich, wie ein gutes Video viral gehen kann. Welche Plattformen eignen sich Ihrer Meinung nach am besten für Videomarketing? Ich glaube, dass Plattformen wie YouTube und Instagram großartig sind, um ein breites Publikum zu erreichen. Absolut. Sie haben eine riesige Nutzerbasis und Videos können problemlos in sozialen Medien geteilt werden. Außerdem erfreuen sich Kurzvideos auf TikTok immer größerer Beliebtheit. Sie eignen sich perfekt für schnelle, einprägsame Inhalte. Ja, es ist faszinierend, wie sich das Format von Videos entwickelt hat. Welche Art von Videoinhalten erstellen Sie gerne? Ich liebe es, Lehrvideos zu machen. Es lohnt sich, Wissen zu teilen und anderen beim Lernen zu helfen. Das ist wunderbar. Ich denke, informative Inhalte sind immer gefragt. Es zeigt Ihr Fachwissen. Genau. Vielleicht sollten wir irgendwann an einem Videoprojekt zusammenarbeiten. Das klingt nach einer fantastischen Idee. Lassen Sie uns über einige Themen nachdenken, die wir gemeinsam erkunden können. Lektion 15. Neue Kulturen annehmen. Hallo Anna, ich habe darüber nachgedacht, wie wichtig es ist, aufgeschlossen und neugierig zu sein, wenn man sich an eine neue Kultur gewöhnt. Absolut. Aufgeschlossenheit kann das Eintauchen in eine andere Kultur wirklich bereichern. Rechts, es ermöglicht Ihnen, neue Perspektiven und Traditionen zu schätzen. Wie kann ich mich schnell an eine neue Kultur anpassen? Ein guter Anfang ist das Erlernen der Sprache, auch nur einiger grundlegender Sätze. Es zeigt Respekt und die Bereitschaft, sich zu engagieren. Das ist ein guter Punkt. Sprache kann Lücken schließen und Verbindungen zu Einheimischen herstellen. Genau. Außerdem kann das Probieren lokaler Gerichte eine unterhaltsame Möglichkeit sein, die Kultur zu erkunden. Was denken Sie? Ich stimme zu. Essen spiegelt so viel über eine Kultur wider. Ich freue mich darauf, neue Gerichte auszuprobieren. Sie sollten auch an lokalen Veranstaltungen oder Festivals teilnehmen. Es ist eine fantastische Möglichkeit, Leute kennenzulernen und aus erster Hand zu lernen. Das klingt nach einer tollen Idee. Ich liebe die Energie von Festivals. Was kann noch helfen? Auch die Einhaltung gesellschaftlicher Normen und Bräuche ist wichtig. Es hilft Ihnen zu verstehen, wie Sie angemessen interagieren. Wahr. Ich habe gehört, dass Anpassungsfähigkeit und Geduld der Schlüssel zum Umgang mit kulturellen Unterschieden sind. Absolut. Manchmal laufen die Dinge vielleicht nicht wie erwartet, aber eine positive Einstellung zu bewahren hilft sehr. Ich freue mich darauf, all diese Erfahrungen zu machen. Es wird eine wundervolle Reise. Es wird sein. Ich kann es kaum erwarten, alles über deine Abenteuer und die neuen Dinge zu hören, die du entdeckst. Danke schön. Ich werde sicherstellen, dass ich unterwegs meine Erfahrungen und Erkenntnisse teile. Danke fürs Zuschauen. Bitte abonnieren, liken und teilen Sie unsere Videos und Kanäle.